noch ein bisschen. Grazie. Kommt, ihr könnt nächste Woche wieder kommen. Es ist gut, es hat nichts mehr. Fertig. Femina mala, nichts ist gut. Du lassen. Schau mich an. Das Futter von meinem Rock. Es ist wie ein Feuer, das brennt. Und das Feuer verbrennt meinen Körper. Ich bin in meinen Weg gestanden, ich bin der Sauhunger brennt. Passet auf, wie ihr redet. Aufgestanden ist der scheiß Gücko. Ich wäre noch fast runtergekommen. Der hat doch wieder gewürfelt, statt aufzupassen, der Schnabiasse. Sicher nicht, Herr. No, Capito. Ich frage dich, Bruder Salvatore, warum hast du vorhin Penitenziagite gesagt? Du bist gängig noch drauf aus, den Tod von deinen Eltern zu rächen. Ich lasse nicht schauen, bis ich im Ziel bin und ich finge ihn. Ein Universum von unvergleichlicher Schönheit. Hier, ein Hund fliegt vor einem Hase. Und da, Hirsche jagen Löwen. Und Menschenköpfe mit Vogel. Erbavana! Out, Riesui, Abdanon, Lokui! Er hat so viel gewusst und erzählt über die Philosophie. Er hat Aristoteles gekannt. Ich habe ihn geliebt. Bruder, ich habe Angst. Und der Venantius? Ich möchte gerne beichten. Ach, ich habe dir schon manchmal gesagt, du sollst aufpassen mit diesem heiteren Tag. Wenn das rauskommt... Hey, Jesu Christo gesagt, Fatschete für ihn ist Fatschete für Bäume. Du Mistkerli von der Minori... Was plagt deine Sohn? In deinem Alter ist es doch Begierde. Oder nicht? Begierde vom Fleisch. Nein, die Begierde vom Geist, die zu viel wissen wollte. Ach so. Nur Gott ist allwissend. Erfahre mit Femina! Was? Du mit ihr? You have lost your heart, my boy, an Femina Mala. Wer hat der Venantius und der Berengar ermordet? Das weiß ich nicht. Bruder Horche, der hat ein spezielles Buch bei euch. Ja, das ist einzigartig. Warum ist Christus auf Bethanien übernachtet, als er in Jerusalem war? Weil er kein Geld hatte. Du Geistbock! Oh, selber Geistbock! Sag mir jetzt, an was glaubst du? Ich glaube an alles, was der gute Christ glaubt. Und an was glaubt der gute Christ? An das, was die heilige Kirche lehrt. Schamlose Frechheit! Das Lachen tötet Angst. Ohne Angst gibt es keinen Glauben. Und ohne Glauben braucht es keinen Gott mehr. Und wer der Teufel nicht mehr fürchtet, der fühlt sich frei. Teufel sei dir, Bruder Horche. Wo ist die? Ich weiss es nicht. Du lügst! Die muss hier sein. Ich bin die Hand Gottes. Schützt Was könnt ihr nicht machen?